heutigen Video geht es um das Thema Toe-Heel-Turn, was erstmal sehr kompliziert klingt, ist es am Anfang auch und ist auch ein bisschen übungsbedürftig. Ja? Wenn wir zum Beispiel jetzt mal einen Tanz nehmen, wie zum Beispiel den etwas älteren Slow Burn, da haben wir einen Cross-Unwind, volle Drehung, aber Cross dahinter. Man macht zwei Schritte auf 1, 2, dann ein Step-Lock und 3 und soll sich dann auf beiden Füßen eine volle Drehung links herum machen auf 5, 6, 7, 8 und dann in die Richtung mit dem rechten Fuß einen Schritt nach vorne wieder machen. Ist ein bisschen kompliziert, weil ich muss den Fuß von hinten nach vorne ziehen, um ihn nach vorne abzustellen. In der Sekunde habe ich mir fast selbst schon ein Bein gestellt. Um das zu verhindern, gibt es den Toe-Heel-Turn. Ja? Der Toe-Heel-Turn, ich setze meine Füße gekreuzt ab und frage euch jetzt mal spaßenshalber, wie weit könnte ich mich auf beiden Füßen drehen, ohne einen Fuß vom Boden abzuheben oder vom Fleck wegzubewegen. Die meisten würden sagen, maximal eine Drehung, wobei sie damit auch recht haben. Weiter geht es leider nicht. Beim Toe-Heel-Turn ist es ein bisschen anders. Da kann ich mich weiter drehen. Also ich habe es schon manchmal geschafft, fast ein und ein Dreiviertel, ohne einen Fuß anzuheben. Ja, das sieht dann so aus. War jetzt ein bisschen wackelig, weil zu wenig Schwung, um es euch zu zeigen. Toe-Heel-Turn. Kreuzen. Die beiden Punkte, die sich am nächsten stehen, das ist von dem Fuß die Ferse und von dem anderen hinteren Fuß der Ballen. Auf diesen beiden Punkten drehen wir uns. Die anderen werden angehoben und ich drehe mich so lange, bis beide Füße etwa parallel stehen. Dann wechsle ich auf die anderen Ballen und kann mich weiter drehen. Im Beispiel von Slow Burn habe ich dann Step, Step und Lock, drehe mich im Toe-Heel-Turn und kann den ersten Schritt ganz gemütlich von hinten nach vorne holen und muss mir nicht selber ein Bein stellen. Toe-Heel-Turn sehr übungsbedürftig, sehr gewöhnungsbedürftig. Aber wenn er mal klappt, dann viel Spaß beim Tanzen.